Beseitige den Zeugen, bring den Beweis. Ach so, des is des scho. Mir kenne mit rechter Maustaste, ja, ovisieren. Mausrad auf und ab kenne mer zoomen. Und mit links werre mer dann wahrscheinlich e Foto schießen kenne, genau. So, und wir müssen, halt emol, in die andere Richtung. Ja, mal schauen, ob des gleich beim ersten Mal klappt. Ja, wie mer sehen, sin mer jetzt schon mal in einem Dorf, also außerhalb von die großen Städte. Also gut, bisher kenne mer bloß Los Santos. Die anderen zwei Städte lerne mer erst noch kenne. Du musst auf den Berg hinauf, um diesen Schlüssel zu finden. Ich glaub, über den Berg uff. Nemme mer Moped oder fahre mer Radl? Nemme mer's Moped. Gut, in GTA 4 gibt's zum Beispiel jetzt ja keine so ländliche Gegenden. Das gibt's, glaub ich, nur bei San Andreas. Und ich glaub, es gibt's auch in Zukunft bei GTA 5 nicht. Da spielt sich das auch alles, glaub ich, wieder in der Stadt ab. Und zwar, mein ich, in Los Santos spielt sich das alles ab. Aber ich bin mir da gar nicht so sicher, also nicht, dass ich da irgendwo einen Schmarrn erzähl. Ich glaub, mit dem Radl hätt mer da lang braucht. Da war's fast besser mit dem Moped. So, und da vorne ist es scheinbar, oder? Er ist da drin. Räuchere ihn aus. Denk daran, er muss noch halbwegs heil sein, wenn du das Foto machst. Was haben wir denn an Knarren? Ach, wir haben gar keine Knarren. Haben sie uns die alle abgenommen? Ah ja, gut. So, wir machen jetzt mal auf Schleichmodus. Denn ich hab da ein paar Wachmänner gesehen. Und wir bleiben am besten erst einmal ein bissel in Deckung. Gut, also das haben wir. Gut, wir haben keine. Hoppala. Gut, jetzt wissen sie, dass wir da sind. Das war nicht so gut. Der Verräter entkommt. Scheißdreck. Ja. Ich weiß nicht. Gut, jetzt können wir den Schmarrn nochmal nei machen. Da waren wir etwas zu brachial, glaub ich. Ja, das heißt, nochmal obi. Ja, und wir hören jetzt den Tanz des Mondes. Ja, jetzt werden wir wieder irgendwie da obi müssen. Wenn wir rumpen, direkt obi. Unten war das eh schon das Dorf. Jetzt, wenn mer da oben rumpeln, dann geht's uns dreckert. Ja, Polizei is aa da. Diesmal war ich's net. Gut. Na, wo sin mer? In Angel Pine oder so heißt es, oder? Und wir möchten nochmal zu Ammu-Nation. Vielleicht gibt's an Schalldämpfer. Gut, wir wissen ja, wer San Andreas kennt, dass die Missionen etwas knifflig sind. Don't you just love the smell of gun oil? So, da haben wir einen Schalldämpfer. 600. Have fun. Works well in a crowded area. Gut, nehmen wir zweimal. Dafür haben wir jetzt kein Geld mehr. There are cultists everywhere, friend. Alright, gut. Dann wollen wir nochmal da umschauen. Ja, also wollen wir nochmal uffie, oder? Scheiße, jetzt wollt ich den eigentlich runnerballern. Da is er eh nochmal. Das is doch fast cooler, oder? Geh mal runner da. Genau, jetzt fahren wir nämlich mit dem Ding. Fahrt überspringen. Wie überspringen wir die? Gar nicht. Mit Z, wenn wir Z drücken. Ach so, das is doch viel schöner, oder? Hüte dich vor der Bundespolizei. Gut, jetzt haben wir auch einen Schalldämpfer dabei. Und jetzt hören sie uns nicht gleich. Hoff ich zumindest. Hups, den hat schon erwischt. Der Verräter entkommt, aber er hat einen Platten. Das heißt, er kommt nicht weit. Hoff ich zumindest. Jetzt haben wir zwar die Polizei auch wieder am Hals, aber naja, es hat nicht so geklappt, wie ich gemeint hab. Das ist ein einsamer Polizist. Oh wei, oh wei. Wie können wir denn den stoppen? So, jetzt haben wir kein Muni mehr. Wir müssen den irgendwie. Irgendwie stoppen. Ohne selber umzukommen. Ja. Oh wei, oh wei, die Steuerung. Das wird ein Problem da, den da aus dem Auto rauszukriegen. Wenn er grad irgendwo hängen bleiben dät. Aber mit dem Moped können wir nicht viel machen dagegen. Ja. Also Leit, es wird was Längers. Auf jeden Fall bei der Mission. Weil wir da grad kämpfen. Ich fürchte, wir müssen das gleich nochmal nei machen. Ja. Haben wir den am Platten geschossen? Nicht. Entschuldigung, war keine Absicht. Jetzt hängt er fest, oder? Na. Mit dem Auto geht's leichter zum Rammen. Ich hoff, er entkommt uns nicht. Er ist schon da vorne. Der Verräter entkommt. Ach, er ist schon da oben. Oh wei, oh wei, das Auto. Ja, gut.